Hallo, willkommen beim Kostümpalast. Heute verwandeln wir uns in ein Zebra. Dafür benutzen wir zwei wasserlösliche Farben aus dem Kostümpalast Online-Shop. Überraschenderweise schwarz und weiß. Andersrum, schwarz und weiß. Und wir beginnen mit der Farbe weiß. Wasserlöslich heißt in dem Fall, ihr könnt einfach ein Schwämmchen nehmen, das Ganze in Wasser tunken und damit die sonst trockene Farbe anlösen. Am besten also möglichst wenig Wasser und eine möglichst cremige Konsistenz. Damit könnt ihr dann einfach das Weiß übertragen. Wir übertragen unser Weiß jetzt einmal quer an unseren langen Knochen über die Stirn auf unser Gesicht auf. Sobald ihr mit der Verteilung eurer weißen Farbe zufrieden seid, nehmt ihr einen schwarzen Eyeliner und solange die weiße Fläche unserer Basis trocknet, malt ihr euch damit am Wimpernkranz entlang einen kleinen Wing nach außen, einen schönen Lidstrich. Sobald ihr mit eurem Eyeliner zufrieden seid, nehmt ihr Mascara und tragt diesen auf die oberen Wimpern. Im nächsten Schritt verpassen wir unserem Zebra seine typischen Streifen. Dafür greifen wir nochmal auf unseren Eyeliner zurück, dass sich mit diesem sehr viel einfacher zeichnen lässt und zeichnen unsere typische Zebra-Struktur vor. Das Ganze funktioniert natürlich nicht nur mit einem flüssigen Eyeliner wie hier, sondern auch mit einem Kajalstift, der in einigen Sets enthalten ist, die ihr auch auf dem Kostümpalast Online-Shop findet. Als letzten Schritt nehmt ihr nun einen schmalen Pinsel, geht mit etwas Wasser in eure schwarze Farbe und füllt eure vorgezeichneten Striche aus. Und so verwandelt ihr euch schnell und einfach mit ein paar Handgriffen und dem richtigen Kostüm in ein Zebra. Vielen Dank fürs Zuschauen und ganz viel Spaß beim Nachschminken.